Muss ich's verlegen? Was tut's denn jetzt? Gut, die is beschäftigt da im Garten. Jetzt müssen mer mal zum Karl mal schauen, was der treibt. Weil's dem nix so gut geht. Schmutzige Umgebung. Ach so, die müssen jetzt schon wieder fast sauber machen. So, un eam lossen mer jetzt einmal da rumtüfteln, mal schauen, was er zusammenbringt. Und Mikey tut nix. Stubenhocker, wie immer halt. Pass auf, den müssen mer jetzt einmal aushauen. Was möcht der? Wäsche waschen. Wart, da grad was Neues. Und da geht's vorwärts, oder wie? Jetzt hätt ich gemeint, das Klo is schon wieder kaputt. Aber nick. Also diesmal nick. Pass auf, den kann mer jetzt eigentlich auch mal ausschicken. Sonst sitzt uns der den ganzen Tag in der Wohnung drin. Und zwar schickt mer den in den Park. Also Fähigkeiten. Erfinden hat er da schon. Ja, langsam wird's was. Was hat er denn jetzt gebaut? Ein Stoßpendel hat er gebaut. Anfertigen. Und das Ding können wir jetzt. Was machen wir mit dem? Das können wir verkaufen. Ja, können wir uns selber versorgen. So, schauen wir mal in den Park zu Mikey. Tut er schaukeln, er soll doch nicht schaukeln, er soll ein paar Leute kennenlernen. Lorsham, Wamita. Danzawasamane. Gorso, Kawazi. Wer ist das da? Tourist. Oh, da haben wir einen Star. Argo. So, so. Vanski. So, da werden die dann noch begrüßen. Kulos. Kim. Ajinka Bibazork. Repna Wepni. O barkotanzi iglakamiash. Obo la chobi, ambo la sni. Tubim snagribi. Ja, die andere tut den ganzen Garten abernten. Yata kushalakina. Brickly. Dufa. Ah, daka morpa. Sobidan shibaru. Baliabandaglarn ansum. Chila. Kushakalakini. Jarias. Aurora. Also, er hat das Sternzeichen von ihr herausgefunden. Siwa. Nula. Yeah. Kiridi. Awa tamu. So, wir dann die mal ein bissel kennenlernen. Nach Karriere fragen. Pass auf, was haben wir noch? Sardoki Smar. Wibni. Lina Blarka. Nuki Flork. Nabazin. Werb. Kanji Haladobo. Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. Ibraman. Was ist denn der Mohnenbaum? Nenus. Balin. Ja, der bringt den ganzen Gemüsegarten heim. Das ist gut. Brauchen wir nichts mehr kaufen. Igu ansidu unta. Ah, kunadata. Asasnaks. Kojimi. Nabro Pazib. Salachibana. Zubi Goople. Ui, da wieder neu rennt. Tashkala Logani. Zeroa. Lubna. Mano Zasubi. Batuza. Bos Kabati. Oh, Gwandi Blurts. Skibatuni Brabrana. Fanuta. Gesiduva. Gurk Ipsi. Hadaluna. Gatu. Iba Aknaka. Wer ist das da? Jeffrey? Was hat denn der für eine Frisur? Alter. Nubadak. Skazi. Rappy Cornglash. Blivort. So, der Kerl, der tut Fernseh schauen, die anner, die hängt nur im Garten umeinander. Zin. Wibnar. So, bei der tun wir uns da mal ein bissel einschleimen. Larakas. Kann die schon? Salini Lashini. Libor. Utur Baripsi. Anji Bob. Wibagalona. So, die Sophie ist Single. Zorba. Jetzt sind wir mal etwas oberflächlich. Nar, Maliaka. Ashlo. Im Namen der Wissenschaft. Tja, das kennt man nochmal. Nehmen wir mal an. Vielleicht wird's ja was. Also, Maike, lass deinen Charme spielen. Flirt. Charg. Auch wenn er der Stubenhocker ist, kann er durchaus sehr charmant sein. Pass auf, können wir den nach Hause einladen? Das ist die Kay, wo rennt denn die hin? So, die kommen jetzt heim. Der Karl hängt daheim umeinander. Und tropft wie Sau. Warum tropft er? Durchnässt. So, die Carla ist auch da. Hat jetzt, glaub ich, genug vom Garten. Pass auf, das kann man jetzt alles da reinwerfen. Die hat allerhand Abgeerntet. Oh, Chamana Nixie. Ibblefrog? Dumali. Baja. Shimla. Ni. Jetzt legt er sich hie, spinnt der? Jetzt lacht er sich die eine an und dann legt er sich einfach hie. Gambarsa. Oh, Dwi. Yasibi. Numa. Das mal wegwischen, dann kann man noch was essen, weil das gehört noch weggeräumt. Wiapa. Nib, nib, Sharkuni. Oh, Nashugi. Malakanamut. Da noch so ein Pendel, können wir verkaufen. Oh. Ibinani Rock. Nula. Oh. Akonaguwak. Oh. Redazine. Nashtubi. Hardu. Dansawi. Oh. Amala Bunakinish. Jumala Pakana Muni. Charbu Bani. Bayasata. Jiba. Zepto Misamta. Nicola. Lardy Harpto. Week. So, der hat eine Beschäftigung. Und was tut der andere? Essen. Zar, Bepso, Nord. Die müssen wir nur immer noch als Freundin kriegen. Machen wir allerdings erst am nächsten Tag. Weil die jetzt dann schlafen geht. Nula. Zar, Miapso, Simshiwanidu. Lopni Yipto Sun, Sabib. Oh. Aha. Yar. So, wie schaut's denn aus bei dir? Nubla. Quibs. Garble. Plus Zoon. Ja, über die weiß ich noch nicht so viel. Die geht allerdings noch in die Schule. Abby Gronk. Oh. Aha. Quibs. Und ich glaub, wir müssen jetzt dann nochmal Pause machen. Jetzt nehm ich doch schon eine Zeit lang auf. Und hab wieder viel Material zum Rendern. Yerp, Bidor, Yina. Zepto Misam Ta. Aha. Zarstub, Varg, Depso Ma, Jeeb. Lardy, Harpto, Weeg. Ja, das taugt dann halt, wenn er jemanden zum Plaudern hat. Yorpata. Zis, Nihapso, Zami Hamita. Aber jetzt muss ich trotzdem mal aufs Klo gehen. So, pass auf. Mikey, wenn er aufsteht, tut er duschen und essen. Und zwar die Reste, was wir haben. Und wir haben ja noch einen freien Tag, oder? Sonntag haben wir noch. Ich glaub, wir spielen am Sonntag noch. Und dann werden wir Pause einlegen. Im Moment kann man allerdings etwas spulen, pass auf.